Warum wird Augenmaß eigentlich so oft überschätzt? Mein Name ist Ali, ich bin Elektrotechnikmeister und auf dem Weg zum regionalen Marktführer. Auf der Baustelle hört man oft, mach das einfach nach Augenmaß. Und ja, manchmal kommt man damit irgendwie durch. Aber wenn es sauber, gerade und professionell werden soll, reicht Augenmaß einfach nicht aus. Auch als Elektriker kommt man immer wieder an Punkte, wo mechanische Bearbeitung dazugehört. In diesem Fall musste ich eine Linearführung an einem Gestell montieren. Die große Frage war also, wie bekomme ich das Ganze wirklich gerade ausgerichtet und wie positioniere ich die Bohrungen exakt? Also wurde zuerst sauber angezeichnet, ausgerichtet und vorbereitet. Danach kamen die Bohrungen für M5-Gewinde rein mit der Magnetbohrmaschine. Und gerade beim Bohren ist es extrem wichtig, den Bohrer regelmäßig zu kühlen bzw. zu schmieren. Das sorgt nicht nur für saubere Löcher, sondern schützt auch das Werkzeug. Damit habe ich meinen Nachmittag verbracht. Anschließend wurden die Gewinde geschnitten. Und am Ende sieht man, alle Löcher sitzen gerade, sauber und exakt dort, wo sie hingehören. Man könnte meinen, das wäre mit Augenmaß gemacht, aber im Maschinenbau und bei professioneller Arbeit allgemein kann man Augenmaß komplett vergessen. Da zählt Präzision.